Sie sind hier, 5. August 2018, 21.32 Uhr, Lesedauer, 2 Minuten vergrößern, verkleinern, Severin, Freund, blickt Vaterfreuden entgegen, Urheberrecht, Getty Images, große Freude im Hause, Freund, der ehemalige Skisprung, Weltmeister und seine Ehefrau erwarten erstmals Nachwuchs. Der ehemalige Skisprung-Weltmeister Severin Freund wird erstmals Vater. Der 30-Jährige veröffentlichte in den sozialen Netzwerken ein gemeinsames Foto mit seiner schwangeren Ehefrau Karen, die er im September 2016 geheiratet hatte. Als Hashtag schrieb der Niederbayer, Minifreund unter das Bild, twitter.com-sieberin-freund-status-1026175308553179142, Freund, 2014 Team Olympiasieger und 2015 Weltmeister von der Normalschanze, arbeitet derzeit an seinem Comeback. Der Routinier hatte sich im Sommer 2017 seinen zweiten Kreuzbandriss zugezogen und dadurch die gesamte vergangene Saison sowie die Olympischen Winterspiele 2018 verpasst. Zur neuen Weltcup-Saison will Freund wieder an den Start gehen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017